Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von The Forest mit dem Anulu, wo da herzlich rumspringt. Hallo. Und dem Didi, wo oben auf dem Berg steht. Oder Ja, im Stein das ist ein steht. Berg. Ist ein Berg, der klimme ich jetzt wieder Messner. Und mit mir am Drantu. Ja, wir sind immer noch da am Wasser. Ja. Also ich würde sagen, wir versuchen uns jetzt und suchen uns ein Base, ein bisschen im Inland, oder? Überschnurrt. Wo wir Bäume haben, ja. Bäume und Wasser. Weil das kannst du hier nicht so auf. Hat's da vorne echt Schnee? Oder ist das Ja, einfach aber ich glaube, das ist immer noch abgesperrt, dieser Bereich. Boah. Tarnig. Ja, da bist du gut dran. Holz. Kann ich nicht mal nehmen. Ja, mal schauen, ob wir in den Schnee kommen. Aber kann gut sein, dass es immer noch gesperrt ist. Ja, zwar, es sieht aus, als könnten wir jetzt drüber gehen. Ja, da oben ist Schnee, Mann. Können wir mal gleichseln. Bist Vielleicht du finden wir doch in dort Schnee. Bergen, oder? Dort ist ein Zigeuner, zwei Zigeuner. Zigeuner mit Keulen. Oh, Chef. Ja, also ich schleiche da an dem Typ mal ein bisschen vorbei. Überschnurrt. Aber das sieht wirklich aus, als könnte man nicht drauf. Schnee sneaken. Das ist noch halber Zungenbrecher. Dort oben ist auch wieder ein Zigeuner. Zwei Zigeuners. Macht jetzt. Die sieht zum Glück nicht so gut. Ich habe noch keine Lurchen gesehen. Ja, Ich vorher, weiß auch als ich gestorben bin und zu euch gelaufen bin, habe ich schon ein paar gesehen, aber habe nicht gehabt. So, ich bin offiziell im Schnee. Tatsächlich. Oder? Ja. Ja. Schade, dass man keine Schneeballschlacht Jungs, vielleicht müssen wir jetzt wieder überleben. Ja, Jura. danke, dort unten können wir sich sehr wohl Tschüss. überleben. Jungs, ich brauche euch. Ich komme, warte, warte. Jura called and wet. Also Build a fire ich to warte get mal da dry. oben, falls du Anulu auch noch irgendwie verunglückt. Ich habe Ich habe Ping. Okay. Also, entweder habe ich scheiße getimed oder man kann nicht übergumpen. Ah, du hast übergumpen wollen? Ja. Hat gar nicht Ich würde jetzt sagen, geht nicht. Es hat wirklich nicht ausgesehen, als ob du würdest gumpen. Ja. Dann nehmen wir das mal. Also meine Figur hat extrem kalt hier und verliert Leben, ist euch das schon aufgefallen? Ah ja. Ja. Ich habe doch nicht so eine gute Gegend. Yeah. Ja, Kleider, die wir haben. Oh, schau, ein feines Pilzli. Ja, kann man das essen? Ich probiere es. Komm mal essen, ja. Nichts passiert. Ha, ich lebe noch. Ja, ganz klar. Mit dazu. Du hast nicht gegessen. Du hast nicht Oh, gegessen. ja, er Druck behalten. Ja, ich hab's auch gegessen. Dabei sind gerade down. Mir nicht. Mir hat das nicht gemacht. Wirklich nicht. Ich habe es auch nicht im Also, Inventar. Ja, auch nicht. Ich habe höchstens kalt. Ja. Ah ja, schau, mein Bildschirm fängt an zu freezen. Ja. Nein, ja doch. Aber ich glaube, Ah. das ist so richtig die Anti-Zigeuner-Hut. Ja, ist auch nicht so eine gute Idee, da hier so im Da In der Snow, unausgerüstet ja. da rumzulanden. Ja, vor allem sind sie auch im T-Shirt. Ja. Schnäbelig. Hast du mal schön gesehen da oben, ja, aber Ja, aber ich gehe jetzt Oh, da ein wieder. Eichhörnchen. Ah, was ist das? Das habe ich vorher auch gemetzelt, aber ich kann es nicht looten. Da hat sich ein Bambi gespawnt. Warte, Bambi, ja, dein Mütti. Nein, Wo? da, Und Der Dennis, der Dennis, der Dennis zwei. Wir konzentrieren uns jetzt auf eins. Das schlagen wir ab. Stirb, Okay, das, wo er steht. Okay. stirb. Anu. Ja, den mache ich jetzt auch nachher. Hä? Siehst du? Was? Ich kann mehr. Siehst du die da unten? Oder siehst du die gar nicht? Mo. Da vorne. Eins gesehen, der unten steht. Warte, ich kann etwas ausprobieren. Kann man dem her sneaken? Ich habe einen Bogen. Sneaky peaky like. Ja, da gib mir ein Handy, komm. Ich habe euch gerade Nein, verloren. geschillt! Das ist nicht so einfach. Ja, jetzt holt's noch ab. Verdammte Ach, da oben Scheiße. sind wir. Der Bogen ist ungenau. Oder der Schütz. Der Bogen. Der tut nicht. Der ist kaputt. Also, ich mal schauen, ob man kann sneaky peaky like. Hallo. Nein, warte jetzt. Ich wollte ja nur schlachten. Ja. Egal. Ich muss Ah, sagen, mein Funk. Bildschirm wird immer freeziger. Also langsam sicher sollten wir mal. Ah, jetzt weiss ich, was meinst du. Mir hat jetzt erst angefangen zu freezen. Vielleicht ist es recht nicht auffallen. Ja, entweder das. Oh, Seekörnchen. Da hinten zwei, Ah, hier ist Zigeuner. drei Zigeuner. Die frieren aber auch. Ich habe Hunger. Zum Glück Hunger habe und kalt. ich ja ganz viele Snacks noch gehabt. Hä, die kommen uns nachher. Lol. Ah! Zigeunerangriff. Jo, ich habe graues Bild. Ihr mit der schnell regeln. Essen kann verderben, seit neuestem, hä? Stirb. Ah ja? Ja, wird jetzt spoilt. Also schlechtes Fleisch. Oh, Seekörnchen, Seekörnchen. Ha, abgekackt. Didi, wo liegst du? Ich liege nicht. Kann ich nicht? Also wenn noch jemand will, da ist Fleisch, wo verdorben ist. Warte, schiess jetzt mal das Eichhörnchen in den Kopf. Hast du ein Eichhörnchen im Kopf? Ich hab es weggeschlachtet! Da kannst Ich hab du den stoppen. Kopf. Ja, Ah. ein Wildschwein. Bambi. Da oben steht ein Wildschwein. Warte, schiessen wir mal aus. Da ist noch mal eins. Kopf Schnurren. Gegangen. Jetzt säckert er noch weg. Der Lau. Ja. Bis dann. Ist tot, tot. Ich habe ein Wildschwein erlegt. Ja, hab ich auch. Guter Jäger. Nein. Hey Jungs, wie sehe ich aus? Sehe ich fashion-like aus? Bist du? Ja, nicht schlecht. Ja. Ich würde mich jetzt gerne selber sehen. Am Handgelenk. Ja, einfach am Handgelenk hast du etwas. Ja. Fell angelegt. Hey Jungs, ich sterbe gleich. Ja, mir ist Ja, wir sollten uns da mal der Zeug. Ich fitze mir jetzt noch das Medic rein. aus dem Winterland entfernen. Da. Ja, der fängt schon wieder an. Ja. Wenn wir da Geklopft. durchlaufen. Aber jetzt Ja, sieht der Trant hat am Anfang anders ausgesehen. Der war vorher schwarz gewesen mit goldigen Brillen. Und im Tatsanzug. Ja, das stimmt. Ich bin auch gestorben unterdessen. Ah, ja, genau. Ja, Dann stimmt. bist du eben eine andere Person. Also aussehentechnisch. Aber jetzt kann man wieder richtig mehr zurück, nur so zum Sagen. Ja, aber ich will echt nicht durch den Schnee durchlaufen. Laufe ich doch ein bisschen an der Grenze. Ich habe keine Power mehr. Ich höre Wasser. Ja. Also da fehlt es. Oh, da unten ist gerade etwas zum Raiden wieder. Oh, nice. Aber ich muss schnell Ah, duschen. ach mal. Ja. Duschen und Baden. Wasser saufen. Ja, ich kann nicht trinken. Gell? Geht nicht. Ja, vielleicht hat er nicht so Durst, dass er das mag. Geht nicht. So, gehen wir da noch mal güchseln. Oh, da ist wieder das Reh. Oh, das ist ein Zigeuner. Wo? Sind Meine? die Pilzlichter jetzt gut? Weil die anderen sind eigentlich auch gut gewesen. Oh, ja. Ist Nein, geschmeidig. die haben nichts gemacht. Ah, die haben ich fast. Gibt sogar ein bisschen Energieretour, das Pilzli. Da unten ist wieder Es ist ein Reh. so. Kann man das Wasser hier saufen? Oh. Mal schauen, ob ich jetzt endlich mal die grosse Axt würde finden. Das wäre jetzt noch flott. Ah, schau! Dann ist das Essen parat gemacht. Oh, ein Stoff. Nehmen wir das. Ah, ja. Das sind immer Liebe. Oh, dort ist einer. Der ist aber davon gesäckelt. Habe ich Aloe Vera gefunden. Oh. Zigeuners. Irgendwo habe ich etwas Hinter dir, gehört, ja. Drantu. Hinter dir. Hinter mir. Drei Stück. Wenn Ja, die die kann grosse man noch. Axt rein tun? Ah, dort oben. Ah, da hat einen Stoff jetzt, aber könnt von diesen Geländern wegnehmen, amix. Koffer kannst du immer noch auftun. Hm? Lol, ich trinke gerade aus eurem Koffer. Hey. Aber wenn du geöffnet hast, dann kann ich nichts mehr rausnehmen. Du hast gerade für alle gelootet. Was? Ja, das Ah, bei mir ja. Das ist jetzt aber auch alle neu. offen. Versuche ich mal Da ist aber, wenn Wildsau du mit etwas brauchst, du. dem Tennisball. Ja, nicht bereicht. Das ist aber auch ein bisschen so da. He? Also da kann man im Fall trinken. Da, wo ich stand. Ja. Nice, cool, merci. Etwas hat gerade gemacht. Das ist da Anulu gesehen. Ja, es hat mir eins gehauen. Du bist kein guter Sau. Trinker. Nein, definitiv nicht. Da hat so viel Zeug im Wasser. Ja, die Zigeuner haben sich da ein schönes Plätzchen ausgesucht. Ja. Ein bisschen weiter vor könnten wir bauen. Nein. Ja, nachher ist mehr. Aber du bist gerade an einer Sau vorbeigelaufen. Was? Wie? Wo? Es ist down. Ja. Oh, kannst du den Schnitzel noch mitnehmen? Kein Platz Ein mehr für Schnitzel. Schnitzel. Ja, noch Schnitzel. Oh, Medics. Einpacken. Die liegen immer noch da bei mir. Oh, da ist noch ein PC. Jo, schau dir euch mal die Physik an. Harter Shit, ja. Holy shit. Das Wasser kommt. Ah, da unten wär's noch schön. Ja, hab ich auch gerade überlegt, aber das Camp hinter mir macht mir ein bisschen Sorgen. Ja, da ist es weit weg. Ist ja nicht so, dass die überall rumlaufen. Kann da Nein. mal machen. Gami, gami. Ja, will jemand von euch mal vorauslaufen? Du, wieso kann ich das? Ah, Ja, aber da könnte man wieder mal nicht trinken. Ja gut, es gibt auch eine Möglichkeit, zum Wasserspender zu bauen. Ah, okay. Also habe ich mal noch einmal gesehen. Wird also möglich sein. Hallo, Ja, schlafen wir noch ein paar Meter und fangen dann mal an, etwas bauen. Hey, ich bin am liebsten am gesehen Wasser und kannst trinken in der Nähe. Mhm. Wieso Und nicht geht es Ja. das eingeborene Dorf nebendran. Ja. Das ist noch Das wäre, der glaube ich, sogar noch sehr, sehr Aber schwer. der Platz, den wir am Anfang gesehen haben, für den wäre ich immer noch. Das ist bis jetzt der beste, den wir gesehen haben. Da haben wir können trinken, Ja. haben wir ein bisschen Platz gehabt. Das ist ja so, ja. Dort habe ich nachher gedacht, du kannst sicher in jedem scheiß blöden Ecke etwas auf. Ja, wenn wir wieder drüber, müssen wir dann auf die andere Seite vom Meer jetzt wieder gehen. Dann wären wir schon wieder dort. Ja, das ist ja so. Oh, von mir aus gern, ja. Ah ja, gehen wir. Oder was ist denn da vorne? Ist das ein grosser See? Metallschickrad. Ist so geil, dass du einfach nach Metall drauf haust. Ah nein, dort ist sowieso wieder das Camp. Wenn das jetzt ein See gewesen wäre, wäre das ideal gewesen. Also schwingen wir mal. Da ist das Krokodil. Hä? Läuft der Krokodil, Ja. ja. Ich noch mal eins, die Griffel. Ah! Ich hab keine Sachen. Ja, Stirb! was? Ja, das lebt noch. Das lebt es noch. Das hier steht. Ja, läuft's noch. Ah, ja. Komm her. Was? Hier? Bei mir läuft's noch. Busle! Busle, wo gehst du hin? Ah, du hast mich gefitzt. Entschuldigung. Au. Hä? Ich glaube, das Jetzt oh, ist jetzt. Jetzt. Ja, okay. Du, das gibt ein schönes Handtäschchen. Ja, aber gibt eben leider nicht. Nein. Ich glaube, das hat die ja gar nicht angegriffen. Man kann den Kopf nehmen. Ja, den Kopf nehmen. Schau. Schon wieder dunkel, hey. Ich komme einfach hier rüber, oder? Ja. Ah, jetzt habe ich sie angemacht. Ihr mit Fackel in die Hand nehmen, dann das Feuerzeug und dann einmal links klicken. Okay. Aber so viel Licht gibt das gar nicht. Also zuerst die Fackel und dann noch das Feuerzeug. Ja, das Feuerzeug, also mit L führen und dann einmal links klicken. Aber du musst zuerst halt. Hast du da eine Fackel überhaupt? Hast du einen Stick mit Kleider gemacht? Ich habe einen upgraded Stick. Ja, Ja, den, ich nimmst, auch. den nimmst du in die Hand. Ja. Ja. Und nachher habe ich echt Linksklick gedrückt. Also L gekippt und Linksklick gedrückt. Ah, du musst einfach L drücken. Druckt behalten. Ah. Dann, wo ich Nicht Linksklick links. gemacht habe, ist bei mir Feuer gekommen. Bist Nein, du du musst eigentlich nur L druckt behalten, bis Dings abgelaufen ist. Die Zigeuner da unten, Zigeuner, ja. das sind die ja. Zwei Stück, die machen wir, oder? Ja, Die habe ich gesehen. Ui, ui. Kollege, Feuer! Ich hab angezündet! Was ist die Zeit? Alter, kann sein, Silo da verbrennt. Ja, was? Mit Stick ist du. Ah, hier ist er. Zünd ihn an, schlag ihn! Das geht's nicht. Da, noch schießen wir down. Ja. Ich habe keine Medizin mehr. One Hit und ich bin down. Merci. Bitte. Da schnell Köpfe die Ware. Ich glaube, das kann noch ganz lang mit. Wenn man da mit der Fackel draufhaut. Da ist eh. Ah, der hat keine Taschenlampe. Ja, ich glaube nicht. Ich hure viel Snacks. Ja, nein. Oh shit, ich hab Alkohol gesoffen. Das ist. Was? Wenn du jetzt Fackeln produzieren, oder was? Ja, eben die. Ich hab Steine aufgelesen am Boden. Dann ist sie ausgegangen, gell? Ja, muss ich schon keine, ja, neue müssen craften. War eigentlich Wie letztens geht's? eine so reingecraftet. Ging's nur Hat mich grad leicht das verwirrt. Irgendwo sind Zigeuner. Schön, dass wir das auch schon übernommen haben, dass es jetzt Zigeuner sind. Hinter uns. Kollege, mir gerade deine Buddies rumlaufen, verpiss dich lieber. Mach doch kein Gespässli. Allein ist keine Chance, Mann. Jetzt geht er seine Cousins geholt. Komm wir zurück gescheit. mit Kollegen und Messer. Ich hab's jetzt nur gedacht. Ich glaube, wir sind schon richtig, oder? Ja. Brauchen wir noch einen Tisch? Hat muss Sensitivität wirklich auf Null, aber ist Ja. immer noch. Ja, die TPI noch ein bisschen runtergestellt. Ah, da ist wieder ein Camp. Ich glaube, das haben wir schon mal gelootet. Haben. Ja, aber da ist Nein, jetzt warte drauf. hinter dir, Didi. Oh, Achtung, Zigeuner! Ah! Ah, der Didi, lass ihn! Ich bin eins gehauen, aber ich bin Was kommt, das schaffst du. Hills. Nein, ich habe schwarzen nicht. Bildschirm, liege ich glaube. Ich sehe nicht. Ja, ich liege. Ja, ich hab die. Dankeschön. Nehmen Sie den Kopf jetzt ab, ja. Ich glaube, das haben wir schon mal gesehen. Oh, Ja, das haben wir schon mal gesehen. Let's camp. Batzeli. Für was das Geld eigentlich auch immer gut. Das kannst du zum Anzünden brauchen. Also zum wieder anführen. Weißt du, kannst ja Blätter Ah, oder Geld nice. kannst du reinwerfen. Ah, Geile Sicht. Ja, gehen wir mal. Das war ja gerade da vorne gewesen. Oh, das ist ein Koffer. Ja gut. Ja gut. Ich glaube noch ein bisschen. Da hat ein paar Koffer. Ah, tu die auf. Ist gut, du tust es auf, aber lauter kann ich es auch. Ach schon? Mir war vorhin nichts mehr Ja. drin gewesen. Da hat wieder ein Haufen Medizin drin. Also wenn ich jetzt komme, dann hätte es auch nicht mehr drin. Hm, komisch. Ein Ja, Tennisball. Wer packt einen Tennisball ein? Ne. Tennisspieler. Hi, hi. Ja, ich müsste ja gerade da unten gewesen sein, oder? Ja, voll da. Ja, gut. Little Big geradeaus, hä? Bitte rechts abbiegen. Ich mache jetzt einfach mal ein Salto ins Wasser. Jo. Das ist wie fast reingeschoben. Wo ist da noch raus? Hey, jetzt ist meine Fackel natürlich, die ist nicht wasserfest. Ja. Nein, Oh, was ist denn das? das musst du erst noch finden, weißt du. So ein Schmarrn. Okay. Die Mangos nicht essen. Nicht gut. Das ist auch nicht gut. Irgendjemand Auch nicht gut. Oh, Zigeuner. Gar nicht gut. Was? Wie? Wo? Ja. Kollegin, das Feuerzeug. Der kommt er. Zwei? Ja. Zwei. Ich bin ein bisschen lowlife. War schon nicht. Jetzt mit der Fackel. Zündest du ihn an. Bauhund. Lol. Die im Ja, Wasser. Jungs. Ja, kommen die jetzt oder wie? Dann können wir am Arsch. Schau gleich, der Didi. Ah, Einfach ab, ey. Ja, das ist eine Möglichkeit. da Ja, hat der Tennisball. Ja, da kannst du den Toppen mit der Tennisball snipern. Ah, geh ich nicht. Aber ich merke schon, die kommen nicht auf den Stein, hä? Ah, lol. Hey, hau nicht! Ja, Da. ist gut. Da! Ja, Aber was Flares, hast du gut Kollege. gemacht, hä? Ich hab ein paar Flares, aber. Oh, warte, Ein ich hab ja etwas. Viel Bogen. Achtung, Anu! Gang nicht führen, Anu! Nein, ja, warte. Oh ja. Ja, was, hast du jetzt mehr etwas? Was? Das soll auch kein Molotov-Cocktail sein, aber irgendwie hat er nicht funktioniert. Er ist einfach vor mir gelandet. Warte, ich habe jetzt mal genommen. Nein, jetzt ist es drin. Hey, Landonner, nicht trinkt er etwas. Nein, natürlich, die Fackel wieder kaputt. Du, ich sehe nichts. Ja, jetzt bin ich noch low health. Ich komme jetzt auch zu dir. Ja, mach nur. Aber sie glaube wieder ab. Ja, die haben. Meine Ja, Molotovs sind nicht. So, gang jetzt da. Hui! Ja, das ist nur ein Grossschnurr. Ah, Nein, jetzt ja. kommt er. Ja, das sind die unsere Helden. Jetzt ist Ja. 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 Zuerst in diesen Konto. So musst du meinen Molotov-Cocktail auch wieder wegen dem runterkommen. Ich habe ihn verrutscht. Nein, eigentlich habe ich ihn. Nein, ich habe ihn doch nicht aufgelesen. Ja, ich habe aber nur einen runtergeworfen. Hat sicher einen feurigen Abgang gehabt, gell? Ah, gefällt. Ja, wie gesagt, der Plan jetzt weiter aus. Da ist eigentlich schon easy zum Bauen, Nein. oder? Was ist jetzt? Weißt, wir können ein bisschen über das Wasser bauen und dann können wir, weißt du, die Stelzen, die schon im Wasser sind, brauchen zum Raufklettern oder so. Ah, das ist eine gute Idee, ja. Ja. Ja, Jungs. Jetzt bin ich noch hungry. Da oben? Dann würde ich sagen, machen wir da nochmal ein Feuerle, damit wir wieder zu essen können machen. Hui! Ja, Überschnurrt. kann man schon schauen, was da alles wieder gespoilert ist. Nicht. Wie sieht das eigentlich so minutentechnisch aus? Ich bin jetzt auf 26 minus die 5, die wir mal verballert haben, also 20 Minuten circa. Ja. Also mehr als können wir auch jetzt schon einen Unterbruch machen. Ja, machen wir ein kleines Folgepause, bevor wir nur Seich machen und nicht wissen, was erzählen. Gell? Jo. Ich habe noch schnell das Feuerle gebaut. Bis man anzündet. Nice. Weil ich brauche jetzt schnell etwas zu essen und dann geht der Didi noch wieder rauchen. Ja, Also, in dem Fall. ja. In dem Fall, ja. Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Schauen auch bei den anderen zwei Krüppeln rein. Genau. Überschnurrt. Und dann, ich wünsche mal einen schönen Bis dann. Ciao, ciao.